Strompreisdeckel, wir fordern das, weil es muss etwas getan werden, etwas, was schnell wirkt. Es ist uns bewusst, dass es vielleicht nicht die Ideallösung ist, nur die Alternative sehe ich momentan noch nicht. Gar nichts zu tun ist auf jeden Fall keine Lösung. Wesentlich weiter in ihren Forderungen gehen die Freiheitlichen. Die Russland-Sanktionen, die gehören dringend überdacht und hier sollte die Bevölkerung befragt werden, wie sie zu diesen Russland-Sanktionen steht. Unsere Meinung dazu ist ganz klar, diese Russland-Sanktionen schaden uns, den Österreichern, viel mehr wie den Russen und hier ist mir im Zweifel die österreichische Bevölkerung näher als die ukrainische.